Was verursacht ein Herzgeräusch bei Kindern? Einer der zusätzlichen Herztöne ist ein Herzgeräusch, das normalerweise auf einen turbulenten und unregelmäßigen Blutfluss in den Hohlräumen und durch die Herzklappen hinweist. Ein Herzgeräusch bei Kindern kann entweder physiologische oder pathologische Ursachen haben. Normalerweise verschwindet ein physiologisches Herzgeräusch bei Kindern, sobald die zugrunde liegende Erkrankung behandelt wird oder wenn das Kind seine Teenagerjahre oder das Erwachsenenalter erreicht. Ein pathologisches Herzgeräusch bei Kindern weist auf ein zugrunde liegendes Herzproblem hin, das normalerweise struktureller Natur ist. Es muss von einem Kardiologen beurteilt und verwaltet werden. Normalerweise erzeugt das Herz nur zwei Töne, die als Ton 1 und Ton 2 bezeichnet werden und bei der Auskultation als Loop-Dub zu hören sind. In Gegenwart eines Gemurmels werden diese Geräusche unterbrochen, vorausgegangen oder von einem pfeifenden oder pfeifenden Geräusch gefolgt, das als Murmeln bezeichnet wird. Häufige Herzgeräuschtypen bei Kindern sind normale physiologische oder unschuldige Geräusche. Unschuldiges Murmeln wird auch als funktionelles, gutartiges, vibratorisches oder Flussmurmeln bezeichnet. Ursachen sind eine dünne Brustwand, ein gerader Rücken, Anämie und Fieber. Kinder haben im Allgemeinen dünne Brustwände und relativ gerade Rücken, die das Herz näher an die Brustoberfläche bringen. Der Blutfluss ist dann leicht zu hören und als Murmeln zu melden. Wenn ein Kind Fieber oder Anämie hat, erhöht sich die Geschwindigkeit seines Blutflusses, um die Zufuhr von Sauerstoff und Nährstoffen zu den Organen zu erleichtern. Die erhöhte Durchblutung führt zu einer turbulenten Strömung im Herzen und manifestiert sich als Murmeln, das schließlich verschwindet, wenn das Fieber oder die Anämie nachlassen. Zu den zwei unschuldigen Geräuschen, die manchmal als abnorm verwechselt werden, gehören das Geräusch von Still und das venöse Summen. Das Stillrauschen, das aufgrund seiner musikalischen Qualität auch als musikalisches Rauschen bezeichnet wird, tritt normalerweise bei Kindern im Alter zwischen 3 und 6 Jahren auf. Venöses Summen ist ein leises Summen, das über den Halsvenen gehört wird und auch bei 3- bis 6-jährigen Kindern auftritt. Im Allgemeinen sind Herzgeräusche, mit Ausnahme des venösen Humus, entweder als diastolisch, holosystolisch oder spätsystolisch charakterisiert, in der Natur anormal. Ein Murmeln, das eine dieser Eigenschaften hat, sollte den Arzt auffordern, nach einer Abnormalität im Herzen oder in den Blutgefäßen zu suchen. Pathologische oder abnormale Ursachen für Herzgeräusche bei Kindern umfassen strukturelle Anomalien der Herzklappen, Herzhöhlen oder Arterien, die mit dem Herzen verbunden sind. Solche strukturellen Anomalien können angeboren oder erworben sein. Angeborene Anomalien wie Vorhof-Septum-Defekt, Aortakurzierung, Fallot-Tetralogie, Patent-Ductus arteriosus und Ventral-Septal-Defekt manifestieren sich alle bei Geräuschen. ASD, VSD und Tetralogie von Fallot sind Zustände, bei denen eine abnormale Kommunikation zwischen der linken und rechten Seite des Herzens besteht. Erworbene Erkrankungen wie eine rheumatische Herzerkrankung aufgrund einer unbehandelten Streptokokkeninfektion können zu einer Verengung oder Unzulänglichkeit der Herzklappen führen. Eine Verengung führt zu einer Klappenstenose, während eine Insuffizienz zu einer Regurgitation der Klappen führt. Beide sind auch mit Herzgeräuschen präsent.